Mieterin, wie soll ich das sagen, aber ich muss ihn leider wegen Eigenbedarf kündigen. Aber Sie haben doch die Mietwohnung im selben Haus. Ja, aber ich schnarche und deswegen brauche ich Ihre Wohnung zum Schlafen. So auch das Amtsgericht Sinzig. Die Eigenbedarfskündigung wurde mit der Begründung anerkannt, dass der Kläger als chronischer Schnarcher die Wohnung bräuchte, um den Schlafmangel seiner Frau nicht weiter zu fördern. Der Schlafmangel führte nämlich gleichzeitig auch zu gesundheitlichen Problemen. In der Folge musste der Mieter ausziehen. Bei Problemen mit deinem Mietvertrag wende dich gerne an unsere Kanzlei. Und für mehr solche Videos einfach folgen.